Devin. Der Devin schaut gern Ungespielt. Digga, was ist denn das für eine kleine Tastatur? Da haben sie einfach das Nötigste draufgepackt und nicht mehr. Aber irgendwie, finde ich, sieht sie clean aus. Sieht clean aus. Außer so die Leertaste ist ein bisschen wack. An sich finde ich es nice, wenn der PC nicht so irgendwo drauf würde stehen, also der Laptop, und wenn die Kabel ein bisschen besser versorgt, würde ich dem ein 9 geben. Finde ich, sieht gemütlich aus. Kann man machen. Devin? Kann man machen. Oh, Team Upfight On. Der hat auch, Mashallah, der teure Gaming-PC, Digga. Aber wie gesagt, auf den Tisch stellen, das weiß ich noch nicht, ob ich das so fühle. Kann man von mir aus auch sein. PC kann man einfach unter den Tisch stellen, Digga. Ja, aber sonst mega clean und alles. Also 9 von 10. Safe 9 von 10, Digga. Ja, safe. No Cap, fette 9. Das ist ultra clean. Es ist nice, ja. Fühle ich, feiere ich. Einfach mal eine Adi Totoro aufgemacht auf meinem Word. Das tue ich natürlich begrüßen. PC auf dem Tisch. Bildschirm finde ich nice. Bildschirme sind mega clean. Da so angemacht in der Mitte und alle Kabel irgendwie gehidet. Was ich wack finde, ist, dass da eine Schachtel steht von der Kopfhörer und die Schachtel da oben. Ich finde, Schachteln sammeln finde ich irgendwie cringe. Ich weiß nicht, wieso. Ich finde, Schachteln sammeln ist so ein Ding, was man mit 12 gemacht hat. Also ich kann es verstehen wegen der Rechnung oder so, aber man kann es auch sehr gerne in den Schrank tun. Ich fände jetzt eben der Tisch für meinen Geschmack geiler, wenn man den PC einfach unter den Tisch würde tun und den Bildschirm über und dann irgendwie die Kamera oben an. So wie es zum Beispiel der Unge hat. Aber safe ist 9 von 10, Digga. Safe ist 9 von 10. Thomas, der Sparkoyote! Kuss geht raus, Bro! Oh ja. Ja, oh, ja, was? Wieso ist der Mac in der Luft? Der Mac ist am Schweben. Es ist ein weird Setup. Es ist auf der einen Seite mega clean, aber auf der anderen Seite mega weird. Also nice, dass es schon mal so Akustikpanels hat. Irgendwelche sind das Pokémon-Karten. Oder irgendwelche Sammelkarten, nehme ich mal an. Also ich, eben wie gesagt, ich liebe die Bildschirme, die hochkant sind. Wieso der Mac am Schweben ist, weiß ich natürlich nicht, aber natürlich sehr sympathisch, dass es überhaupt ein Mac ist, Chat. Weil ich finde, Macs sind zum Gamen und Streamen eindeutig am besten. Und wer das nicht unterstützt, weiß ich nicht. Von der Farbe kann ich nicht sagen, ich bin farbenblind. Also ich glaube, das ist ein Dude, der seine Wohnung oft aufräumt. So, am Schreibtisch siehst du auch, ob der viel die Wohnung aufräumt oder nicht. Der Noah hat mir seine Bildschirme zu weit auseinander. Also ich verstand es, weil er hier Boxen hat und wenn du halt die Bildschirm zusammen hast und die Boxen hinten dran hast, dann kommt der Ton nicht mehr füre. Aber andererseits verstand ich auch nicht, wieso er zwei Mikrofon hat. Aber einerseits verstand ich es wieder, weil ich hier sehe, dass er ein Klavier hat. Und ich nehme an, mit dem einen nimmt er auf und das andere braucht er zum Gamen oder so. Okay, der tut Musik produzieren. Ein Musikproduzent, 6 von 10 würde ich dem geben. Oh! Oh! Das ist natürlich PC wieder auf dem Tisch. Also es ist ein Gamer, obviously. Ich nehme jetzt nicht an, dass der da Word-Dokument schreibt. Hauptberuflich. Was ich nicht fühle, sind die Lautsprecher. Die sehen so aus wie im Büro vom Dad. Aber trotzdem würde ich sagen, 9. 9 Punkte schon. 9,5. Nein, 9. 9 Punkte kann man schon geben. Schon sehr ein clean Setup, Digga. Oha. Fauler Kobold. Digga. Oh, da mit dem Hashtag „Zeig mal die Setup, wie sich's gehört“. Vier Bildschirme. Also das Bildschirm-Setup und der Tisch fühle ich. Ich weiß nicht, wieso, ich nehme an, der Tisch hat es selber gebaut, so wie es aussieht. Finde ich ein nice Setup. Das Mikrofon ist ein bisschen wack. Er sammelt einfach alles. Er sammelt Games, er sammelt Dosen, er sammelt Bilder. Er hat eine Unterschrift von Johnny Fischer. Mashallah, Digga. Ich glaube, das ist ein Setup, da fühlt man sich heimelig. Wenn man hier chillt so mit den Boys auf Discord, da fühlt man sich heimelig. Ja. Safe. Das 8 von 10. 8 von 10. Dude. Vier Bildschirme oder ein Laptop noch. Der tut wahrscheinlich auch Musik machen. Ist ein nice Setup. Ein bisschen wenig Platz auf dem Tisch nach vorne. Also die Bildschirme stehen recht nah zu der Tischkante, habe ich das Gefühl. Was würde dir dem Setup geben? Ich gebe dem 8, auch 8. Ich meine, es sind alles nice Setups, die, die wir jetzt gerade gesehen haben, die neuesten. Sehr kleiner PC, zwei nice Bildschirme, Tastatur, Maus. Ein clean Setup. Das ist sehr clean. Fühle ich, feiere ich. Dem würde ich 8 geben, auch 8. Der Schrank noch ein bisschen auf Kinderzimmer angelehnt, aber was willst du machen? Chiara mit ihrem Setup. Mashallah, Chiara. Schön am GeoGuessr massieren. Da hinten ist ihr Zimmer. Ich sage es mal so, ich glaube, Chiara, Chat, tut jetzt ihr Zimmer nicht jede Woche aufräumen. Für mich wäre das Zimmer schon zu voll gestopft, so mit diesen Sachen da im Schäftchen und da drinnen. Ich habe es gerne, wenn es clean ist. Darum von mir ein 6 für das Zimmer. Aber ich meine, sie spielt GeoGuessr, von dem her sympathisch, Digga. Oh, jetzt geht's los, Dude. Alter, was ist? Digga, die Kugel ist ganz ein weirder Flex. Dann links noch irgendein alter Bildschirm. Einfach mal alles auf den Tisch geklatscht, wo Platz hat. Und natürlich mein Stream offen. Wie sich's gehört, Chat. Die Kugel da gibt mir ganz, ganz strange Technorano. Die Kugel da, die gibt mir ganz, ganz strange Technorama-Vibes in Winterthur, wo du so die Hand dran hast und dann kommen die Strahlen an deine Hand. Digga, ganz ehrlich, wenn wir ehrlich sind, jeder von uns hat doch so angefangen. Ich habe früher noch ein 4:3 Bildschirm gehabt, ein Mac-Laptop und auch irgendein hässlicher Tisch und es hat auch so ausgesehen. Und so fängt man an. Und dann wird es immer besser. Noah mit einem Gaming-PC unterwegs. Okay, ist das ein Tisch oder ist das eine Schublade nur? Es hat recht wenig Platz. Aber natürlich auch wieder sympathisch, dass du ein Video von mir auf ist. Ich weiß nicht, hat er da noch eine Tastatur gebraucht oder hat er einfach auf dem PC können gamen, auf dem Laptop? Oder ist das ein Weird Champ? Wahrscheinlich schon ein bisschen weird, oder? Wenn man auf dem Laptop gamet. Ich gebe dem ein 6 von 10. Ja, es fehlt ein bisschen am Platz. So ein bisschen, weißt du, dass man einfach so kann sitzen, dass man so kann, einfach so kann sitzen. Ah ja, okay. Morris mit, das ist einer von der einzigen, der einen Bildschirmnummer hat. Das ist ein klassisches Kinderzimmer-Setup. Der Tisch von der Ikea, man kennt ihn. Da habe ich auch gehabt, einfach ohne die verstellbaren Höhen. LEDs, ja, fühle ich nicht so, aber checkt ihr, wieso ich LEDs nicht fühle? Weil ich farbenblind bin. Macht ja Sinn. Gebe ich 5 von 10, würde ich dem geben. 5 von 10. Oh, jetzt kommt's. Der Marco Konrad ist zwar kein PC, aber ein Gaming Room Heimkino. Das ist doch jemand, der Eishockey-Fan ist noch. Also, Leute, die so ein Räumchen bauen, die sind doch meistens auch Eishockey-Fan. Ich weiß nicht, wieso ich das im Kopf habe. Aber wenn du das machst, dann gehst du doch auch Fribourg-Gottéron-Match jedes Wochenende schauen. Ganz ehrlich, wenn ich, also wenn, zu meiner Meinung sagen, ich finde, es hat jetzt an der Wand noch ein bisschen mehr Trikots vertreibt. Ich finde, es hat ein bisschen zu wenig Trikots. Aber FCB, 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 Digga, Marco, die sind da. FCB, oh FCB, oh FCB, oh FCB, oh lalalala. Ich glaube, zu mit Kollegen viben und so PS spielen und so, safe, ein übel nice Room. Also, klar, es ist völlig überladen mit Shirts und so. Ganze weirde Flex. Ich meine, ich glaube, der fühlt das hart. Ich glaube, der, der das gemacht hat, der fühlt das hart. It's Wali mit dem Setup. Wow, dieses cleane Setup, Digga. Ich sehe eine Frau. Darum auch weiße Tastatur und weiße Maus. Nice. PC, besser als jeder, wo ich in meinem Leben je wird haben. Und was ist das? League of Legends? Oder Fortnite? Ich sehe eine Frau. Chat, chillen da mal, Alter. Ey, ich habe immer gemeint, It's Wali, es ist ein Dude. Und sie hat halt immer donated. Ey, es tut mir hure leid, Wali, Digga. Kuss geht raus. Nice Setup, würde ich 7 von 10 geben. 7 von 10. Chill. Was jetzt geil ist? Jetzt kommen wir wieder alle. Ja, Digga. Okay, Madvex TV. Oha. Ein Musikproduzent mit den nice Boxen. Die genau gleichen Boxen wie ich habe. Stream Deck, Interface, die alte Logitech Cam. Ja, Bildschirm nicht wack, aber auch nicht nice. Natürlich noch ein Safe auf dem Tisch für das viele YouTube-Cash, den er wahrscheinlich verdient. Traktor. Was ist das? 7. 7,5. 7,5. Sieht gemütlich aus. Kann man viben. Dieses Video für die Watchtime laufen lassen. Er hat es gar nicht geschaut, aber er hat extra zwei Videos aufgemacht. Ah, noch mein Video für die Watchtime laufen lassen. Lol. Ehrenbruder, what the fuck? Ich fühle es nicht, wenn der PC wie bei der Wali Fortan auf so einem Absatz steht. Ich weiß nicht, das gibt mir komische Vibes. Aber an sich clean. Hier noch nebendran eine Zimmerlampe reinmassiert als Softbox. Kann man machen. Gaming-PC, Gaming-Stuhl. Nice. Nicht so mein Vibe, aber 7 würde ich geben. Da hat irgendjemand mein Setup reingepostet. Sitzt vor meinem Setup. Aditator sitzt vor meinem Setup, Kappa. Ganz ehrlich, Dude, ich würde sehr gerne so ein Setup haben. Also, es sieht in meiner Meinung, Mashallah, einfach übel hübsch aus, Digga. Der Elia hat sein Setup aufgeladen. Oh, der Elia auch noch mit einem Video dabei. Jetzt sind wir gespannt. Adi, ich zeig dir jetzt mein Setup. Natürlich nicht, weil ich es irgendwie vergessen habe oder so, sondern Adi, ich zeig dir jetzt mein Setup. Weil ich gerade im Stream habe machen. Ja, das ist mein Setup hier mit den zwei Monitoren. Grüße aus dem Stream. Oha, er ist auch gerade am Stream, okay. Moin! Hier ist der Chat, man kennt ihn. Maximum Cringe, bin oben, der Chat ist oben. Ja, auf jeden Fall, du bist ja hier live mit dem Setup. Das hier ist mein Setup, zwei Bildschirme. Wie hoch willst du den Bildschirm machen? Der Elia definitiv. Ja, Digga. Hinten dran zwei Monitore, die HS7. Hier haben wir No Flex, PS. Oha. Hä? Wieso hat der Elia die PS5, Dude? Was ist mit dem los? Wo bleibt denn der Hustle auf YouTube? 5. MacBook mit zwei Computern. Hier unten ist ein Streaming-PC, der jetzt gerade läuft. Und dann haben wir hier, ja, noch eine Lampe. Da oben ist auch noch mal eine Lampe. Und hier ist das gemütlichste Kamin der ganzen Schweiz, man kennt es. Und hier natürlich auch für den Drip. Schweizer Sackmesser vom Vierwaldstätter. Oh ja, das ist natürlich nice. Vierwaldstätter. Jo, Peace! Gruß und Kuss an die Stream. Also, was ich safe nicht fühle, ist, dass die Bildschirme so weit oben sind, Digga. Da sitze ich schon so. Da ist ja Nackenweh. Aber der Elia macht das wahrscheinlich, dass die Rückenposition ergonomisch gesehen über mehrere Jahre stabil bleibt. Er hat alles clean gemacht. Beim Elia muss es natürlich clean sein, sonst triggert es. Was ich halt nicht fühle, ist, dass die eine Box hinter dem PC ist. weil dann der Ton nicht so gut vorkommt und du die linke besser hörst. Das Problem habe ich bei mir auch schon gehabt. Aber sonst, ich finde es geil, dass er ein Mac-PC-Setup hat. Er hat mir auch gesagt, er kann mit einem USB-Switch-Button vom Mac auf einen PC umstellen. Was ich sehr fühle, weil ich mache das dann auch so. Also ich will auch mein MacBook haben, wo ich mit allen Bildschirmen kann verbinden und den PC mit allen Bildschirmen. Hä? Hä? Der wohnt einfach in einem Wagen auf Gian Maria Finger angelehnt. Mein sehr nice Bauwagen mit meinem geilen Setup drin. Oha, aber wirklich auf Prinz Norin angelehnt. Aber sehr, okay, das sieht sehr geil aus. Also ich könnte das nicht machen in meinem Leben, würde ich nicht so fühlen, aber wenn man das fühlt, hat die genau gleichen Boxen wie ich, hat es nice angeordnet, ein bisschen messy alles, aber da kann er drinnen laut sein und seine Musik producen, wenn er will, ohne dass irgendein nachbestört. Von dem her, da gebe ich schon ein 9 von 10. Also ich will es ein Wagen ist. Ich würde es jetzt nicht fühlen, aber ich glaube, er fühlt es hart. Ich glaube, das ist es gewesen. Chat, das ist es von den Setups. Mashallah, einfach die nice Setups. Wenn ihr auch ein Setup habt daheim und wollt einschicken, tun einfach unter dem Hashtag „Zeig mal die Setup“ posten auf Twitter. Wer nicht Twitter hat, der hat auch kein nice Setup. Es ist ganz einfach. Chat, findet ihr das nice? Ich finde es noch nice, die zu bewerten. Ich finde es übel spannend. Obwohl ich selber keinen Plan habe, aber ich meine, wieso sollte man einen Plan haben? Ich meine, ich rede auch über Sex und habe keinen Sex, von dem her. My heart.